Weihnachten wird eigentlich erst wirklich romantisch mit einem Christbaum. Und meinen Christbaum, den hol ich immer auf eine ganz spezielle Art und Weise, und zwar mit meiner Motorsäge, Kettensäge, Fichtenmoped, du stehst bereit. Nachbarstanne lacht mich an, wart nur kurz, bis weggefahren sind. Säge an und recki zacki, Christbaum meins. Das Schönste ist dann immer, wenn die Nachbarn rüberkommen an Weihnachten und sagen: „Mei, das ist aber ein schöner Christbaum.“